Hallihallo ihr Lieben, ich bin's wieder, eure Gabriele von Konga Bären Konga Crafts. Heute möchte ich euch mal zeigen, wie man eine Handtasche mit Klappe entwerfen kann. Es gibt wahrscheinlich noch viele andere Möglichkeiten, aber dies ist meine Methode, eine Handtasche zu entwerfen. Ich zeige euch, wie man es aufzeichnet und auch wie man anschließend den Schnitt dazu herstellt. Und los geht's! Zuerst zeichnen wir uns eine Reihe an Grundformen von Taschenkörpern auf. In jeder Reihe jeweils die gleiche Form. Ich zeichne als erstes eine Trapezform. In der nächsten Reihe ein normales Viereck, so wie bei der Kosmetiktasche. Und nun eine Form, bei der die unteren Ecken abgerundet sind. Es gibt so viele Formen, die man als Taschenkörper nehmen kann. Da gibt es keine Regel, wie die auszusehen hat. Das könnt ihr alles so gestalten, wie ihr das wollt. Hier habe ich schon mal ein Blatt mit vielen Taschenkörpern vorbereitet. Wenn wir das haben, kreieren wir die Klappe, die das Aussehen der Tasche unwahrscheinlich verändern kann. Wir zeichnen in jede Taschenform eine andere Klappe. Halbrund, dreieckig, asymmetrisch und. Hier habe ich mal einiges aufgezeichnet. Man sieht zum Beispiel an den halbrunden Taschenformen, wie unterschiedlich sie nur durch die Klappenformen wirken. Ihr könnt jetzt die Klappen und Taschenformen, wie ihr wollt, untereinander kombinieren. Ich muss mich jetzt entscheiden. Ich nehme jetzt die Taschenform und diese Klappe. Solche Backpapierabschnitte sind optimal zum Aufzeichnen von Schnittmustern, vor allem weil man gezeichnete Linien sehr gut durchsehen und kopieren kann und weil man größere Taschenschnitte machen kann. Ich möchte ja diese Tasche machen, die unten diese abgerundeten Ecken hat. Und natürlich kann man diese auch auf ein DIN A4 Papier aufzeichnen. Es wird natürlich kleiner, aber ich möchte sie größer machen und brauche dazu das Backpapier. Zuerst übertrage ich ungefähr die Taschenform auf das Backpapier. Dazu zeichne ich zuerst die obere Kante, die gerade ist. Die Kante vom Backpapier ist meine obere Taschenkante. Und hier links die Seitenkante. Ich zeichne erst ein Viereck von 33 x 20 cm ein. Leider erkennt man die Linie nicht, aber ich denke, ihr bekommt ein Viereck auch so hin. Jetzt diese Rundung an den Ecken. Dazu nehme ich einen Tassenunterteller, den ich hier an die Seitenkante und an der unteren Linie anlege und einen Zeichner. Nun die Hälfte der Taschenbreite markieren, was bei uns in diesem Fall 16,5 cm sind. Jetzt zeichnen wir mit dem Marker die Linie der Rundung und die Gerade bis zur eben eingezeichneten Hälfte nach. Das Papier zur Taschenhälfte falten. Die Markierungen müssen übereinstimmen, sowie auch die obere Taschenkante, hier im Bild die rechte Papierkante. Die Linie nachfahren. Unsere Taschengrundform, der Taschenkörper, ist fertig. Und jetzt kommt die Klappe dran, die wir in den Schnitt einzeichnen. Hier oben am Rand, links und rechts, müssen wir so viel wegbleiben, dass später, wenn der Riemen dran ist, noch Platz für die Klappe bleibt. Der Riemen liegt zwischen Vorder- und Rückenteil. Die Naht ist die Mitte des Riemens, der zur Hälfte auf der Vorderseite und zur Hälfte auf der Rückseite Platz einnimmt. Also müssen wir oben hier die Hälfte der Riemenbreite vom Seitenrand wegbleiben. In unserem Fall will ich den Riemen 2,5 cm breit machen.
Also muss ich ca. 1,25 cm rechts und 1,25 cm links vom Seitenrand oben wegbleiben. Man kann natürlich auch 1,3 cm nehmen, denn auf einen halben Millimeter kommt es jetzt wirklich nicht an. Nun zeichnen wir die Klappe ein. Wenn ihr das freihand nicht so könnt, könnt ihr euch mit einem Kurvenlineal behelfen. Und der Radiergummi leistet hier auch gute Dienste. Noch ein Tipp fürs Freihandzeichnen. Versucht die Kurven in einem Zug durchzuziehen, denn wenn ihr stockt, wird die Linie krakelig und ihr bekommt Absätze rein. Habt ihr die Klappe so wie ihr wollt, könnt ihr mit dem Marker die Linie nachfahren. Zum Magnetverschluss. Er besteht aus 4 Teilen. Ober- und Unterseite sowie die Scheiben zum Befestigen. Eine Scheibe nehmen wir zum Anzeichnen der Stelle, wo er befestigt werden soll. Den Magnetverschluss zeichnen wir hier bei der eingezeichneten Klappe mit 1,5 cm vom Rand entfernt ein, weil 1 cm Nahtzugabe plus 0,5 cm Luft. Und diese Stelle gilt nicht nur für die Klappe, sondern auch für den gesamten Taschenkörper. Jetzt den Taschenkörper ausschneiden. Nun machen wir den Klappenschnitt, wobei wir einiges beachten müssen. Wir müssen die eingezeichnete Klappe eine knappe Riemenbreite mit einbeziehen, damit es hier nicht zusammengequetscht wird. Und die Nahtzugabe müssen wir auch dazu rechnen. Also hier ungefähr 2 cm und 1 cm Nahtzugabe sind 3 cm. Also das Schnittpapier nicht hier ansetzen, sondern obendran genügend Papier stehen lassen. Zuerst die Ansatzlinie einzeichnen als Anhaltspunkt. Und dann die Klappenlinie nachzeichnen. Und zum Schluss hier oben dran die 3 cm zugeben, also die knappe Riemenbreite und die Nahtzugabe. Und jetzt die Stelle für den Magnetverschluss noch einzeichnen und die Klappe anschließend ausschneiden. Und hier habe ich noch die Daten von Stoff und Flissline draufgeschrieben. Auf dem Taschenkörperschnitt zeichnen wir den Schnitt für das Volumenvlies, das ringsum 1 cm kleiner sein sollte, damit es keinen Wulst nach dem Nähen gibt. Wir zeichnen mit 1 cm Abstand vom Rand entfernt die Taschenlinie nach, und zwar mit einer anderen Farbe, damit wir die Schnitte besser unterscheiden können. Nach diesem Innenschnitt schneiden wir dann später das Volumenvlies und die Flissline aus. Wenn der Schnitt so bleibt, wird die Tasche flach wie diese hier. Wollen wir aber mehr Raum in der Tasche, so wie bei dieser hier, dann müssen wir abnähernd den Boden zeichnen. Ich mache die Abnäher gerne in die Rundung. Und dabei darauf achten, dass beide Abnäherlinien gleich lang sind. Ich nehme hier 2 cm. Zur Hälfte falten und die Abnäherlinien auf die andere Seite übertragen.
die Volumenfließlinie um die Abnähe herum einzeichnen, auch wieder mit 1 cm Abstand. Und die Abnäher innen ausschneiden. So, nun zu den Innentaschen. Einfach ohne Reißverschluss und mit Reißverschluss. Bei der Planung müssen wir den Boden und die Seiten wegrechnen, da die Innentasche sonst unter dem Boden entlang und um die Seite herum verlaufen würde. Knapp über den Abnähern setzen wir an. Hier sind das 5 cm vom eingezeichneten Taschenboden. Und hier an der Seite können wir so 4 cm vom Rand wegbleiben. Und das gleiche auf der rechten Seite. Wir zeichnen die Innentaschenbodenlinie ein, wobei ihr euch auch an der Mittellinie orientieren könnt. Hier in unserem Fall 12,5 cm von der Mitte aus. Vom oberen Rand bleiben wir 2 cm weg, einmal wegen der Nahtzugabe und dann noch 1 cm für Luft. Und ziehen die Seitenlinien durch bis zu unserer Innentaschenbodenlinie. Und das gleiche machen wir auf der linken Seite. Und dann noch die Linie oben verbinden. Und unsere Innentasche ist soweit fertig. Die Innentaschenlinien fahren wir mit einem Markierstift wieder in einer anderen Farbe nach. Wie gesagt, so könnt ihr die einzelnen Schnittteile besser unterscheiden. Jetzt kommt der schwierige Teil, der Reißverschluss. Vom oberen Innentaschenrand 1,5 cm nach unten messen und markieren. Rechts und links vom Innentaschenrand auch 1,5 cm nach innen messen. Mit einer Linie verbinden. An den Enden der Linie rechts und links 1 cm nach unten messen. Wieder mit einer Linie verbinden. Wir haben jetzt den Reißverschlussausschnitt. In der Mitte dieses Ausschnitts je einen halben Zentimeter von oben und unten quer rüber eine Linie ziehen. Bis einen halben Zentimeter je vom rechten und linken Rand entfernt. Mit einem Schrägstrich mit den Ecken des Reißverschlussausschnitts verbinden. Die sind unsere Schneidelinien. Jetzt schreiben wir uns die Abstände auf den Schnitt. Vom Reißverschluss zum Innentaschenrand sind es 1,5 und der Abstand vom Innentaschenrand zum Taschenrand sind 2 cm. Ihr könnt diese Abstände für eure Bedürfnisse natürlich vergrößern, wenn ihr es dadurch einfacher habt. Wir haben jetzt 2 verschiedene Innentaschen. Ich schreibe noch drauf, wie oft ich den Schnitt brauche. In unserem Fall 2-mal. Auch wie viel Flissline. Da ich den Taschenkörper in Blau gezeichnet habe, schreibe ich in Blau drauf, um was für einen Schnitt es sich handelt, nämlich den Taschenkörper. Also wie oft der Schnitt in welchem Stoff bzw. Vlies ausgeschnitten werden soll. Den Schnitt von den Innentaschen habe ich schon mal ausgeschnitten, und zwar 2-mal. Einmal die einfache und einmal die mit Reißverschluss. Eingezeichnet habe ich auch einen Stoffbruch, hier die gestrichelte Linie, da wir den Innentaschenstoff doppelt nehmen.
Stoffbruch heißt, der Stoff wird doppelt gelegt und der Schnitt so draufgelegt, dass der Stoffbruch oben hier anliegt. Also gestrichelte Linie, hier oben gleich der Stoffbruch. Beim Schnitt Innentasche mit Reißverschluss liegt der Stoffbruch unten, also hier. Also der Stoff wird doppelt gelegt, sodass der Stoffbruch unten liegt. Also hier ist der Stoffbruch. Da später hier oben der Reißverschluss eingenäht wird und die Innentasche zwischen Futter und Außenstoff so hängt. Den Schnitt für das Vlies habe ich auch schon ausgeschnitten, in Rot, wie die rote Linie im Taschenschnitt. Jetzt machen wir den Schnitt für den Riemen bzw. hier für den Riemenanschluss. Der fertige Riemen soll ja 2,5 cm breit sein. Ich muss diese 2,5 cm mal 4 nehmen. Das sind 10 cm. In der Höhe habe ich hier 5 cm genommen. Und so wird dann später der Stoff gebügelt. Rechts und links zur Mitte einschlagen, nochmal zur Hälfte einschlagen und das Ganze nach unten falten. Hier wird später der D-Ring eingehängt. Für den Riemen brauchen wir keinen Schnitt. Den kann man später individuell zuschneiden und nähen. Und nun sind unsere Schnittteile für die Handtasche fertig. Und in meinem nächsten Video zeige ich euch dann, wie man die Tasche aus diesem Schnitt näht. Nun viel Spaß beim Entwerfen und Schnitt herstellen. Tschüss!